Zusammen und herzlich willkommen zu einem nicht Let's Play Video, sondern zu einem Wandertag in den wunderschönen Graubündner Bergen. Ja, wir laufen heute zu einem See, ich habe den Namen nicht. Ich tue es unten nochmal sagen, wie das See heißt. Auf jeden Fall laufen wir da hin, gehen in die Natur, statt immer nur daheim hocken und Vladimir beim Schreien zuhören. Warum? Ich hab hier zwei Kugeln! So, wir sind jetzt sicher irgendwie plus minus, keine Ahnung, Stunde schon am Laufen. Die anderen sind eine Viertelstunde vor uns. Die sind weitergelaufen. Wir haben nur noch per Funk Kontakt. Und die Sonne ist richtig schön am Brutzeln. Aber die Aussicht da oben hat sich einfach gelohnt. Alter. Wieder mal eine kurze Lichtung. Richtig geil da. Einfach die Ruhe. Kein Vladimir, der rumschreit. Schieß ihn doch! Einfach richtig schön. Geil. Richtig geil. Das Ziel. Lager SSO. Oder wie man das ausspricht. Es ist bald da. Ah, es ist einfach schön. Es ist einfach schön. So, wir haben es, glaube ich, geschafft. Dort vorne ist das Restaurant. Ah, ich will nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Ich mag nicht mehr. So, wir haben jetzt schön gegessen. Sehr gut geschmeckt. Wir sind jetzt hier in der Berghütte gewesen. Es war 10 von 10 gewesen. Wenn es möglich ist, blende ich jetzt noch schnell ein Bild rein. Ist richtig gut gewesen. Jetzt gehen wir noch zu dem See und dann müssen wir abfahren. Alles wieder zurücklaufen. Sonst müssen wir in der Nacht da durch das alles. Und auf das habe ich aber ehrlich gesagt null Bock. So, immer noch auf dem Weg zu dem See. Ach. Durch Stock und Stein. Wenn ich so das alles durch sehe, erinnert mich das einfach ein bisschen so an Seven vs. Wild. So über die Holzbrücke da. Da. Alle, die da oben. Ja, also ihr seht, die ist nicht ganz locker. Ah, sehr schön. Halbe Bergwanderung da. So, wir haben es geschafft. Wir haben es endlich geschafft. Die wunderschöne View da, Alter. Traumhaft. Wenn wir da sind erst, sind die schon dahinter. Ah, jetzt geht's wieder zurück zum Auto. Das sieht auch so wunderschön aus da. Einfach wunderschön. So, aktuelle Lage. Wir sind jetzt beim Restaurant, wo wir vorher gegessen haben. Die anderen sind wieder eine Viertelstunde wahrscheinlich vor uns. Also so laut per Funk. Ich weiss nicht, was die machen, ob die irgendwie Sachen konsumieren, wo die einfach 100-mal schneller sind. Boah, fast auf die Fresse geflogen. Keine Angst, ich habe die Kamera nicht in der Hand, ich habe so eine Gurt. Aber jetzt hat's mich fast gelitzt. Huch! So, langsam verabschiedet sich auch die Sonne. Die anderen sind jetzt schon bei der Hälfte der Strecke. Wir sind eine Hälfte eben drin, mindestens 20 Minuten. Ich halte euch auf dem Laufenden. Jetzt sind wir da am irgendwo auf dem Alppass oben. Ah, es ist einfach so schön. So, Tag 2 sind wir hier oben auf der Alp, am so einem Stausee. Unten blende ich jetzt einfach den Namen ein, wie der heißt. Mit richtig geiler View. Es ist kalt, aber richtig schön. Die View ist wirklich echt, echt nice. Aber es ist echt frisch da oben. Ich glaube, es hat um -2 oder so. Und der Gletscher da oben ist auch mega geil. Aber leider verschwindet er, weil Klimaerwärmung. Und er wird sich für Jahr immer wie mehr zurückbilden. Und irgendwann wird das alles weg sein. Ich glaub, das ist schon ein bisschen unterspült worden. Ich hoffe, es ist mal safe da. Sieht nicht gerade so einladend aus. Da steht Alp Grüm, Zug und Restaurant. Wo ist da bitte zum Fick ein Zug und ein Restaurant? Sag es mir, Sanchez. Ich habe keine Ahnung. Dort hinten ist Simon. Der nimmt auch noch für sein Video auf. Und es ist einfach schön. Also der Zug dort hinten. Die schöne Ruhe da. Es ist echt schön. Einfach mal Ruhe zu haben. Ist einfach schön. Ich brauche das einfach. Einfach mal einfach so wieder können abschalten von allem Drum und Dran. Die ganze News, Handy habe ich auch fast nie. Selten. Einfach mal ein bisschen so wieder offline verbringen und einfach deine Ruhe haben. Und dort hinten kommen auch schon wieder die zwei Dullis. Ah, einfach schön. So, wir sind jetzt Tag 3 am Lüschener See. Also wir gehen jetzt zum ehemaligen Lüschener See. Wir haben uns jetzt vorher von da unten, also der See von da unten, da gekämpft. Ist Hölle gewesen. Und jetzt laufen wir hier mal wieder einen angenehmeren Weg. Der Weg, wo wir vorher raufgegangen sind, ist nicht mal ein offizieller Wanderweg gewesen. Aber wir haben keinen Bock gehabt, den längeren Weg zu nehmen, aussenrum. Und dann haben wir einfach mal durchgebissen. Und wir gehen jetzt zum Lüschener See. Das Problem an dieser ganzen Sache ist, ich habe sau wenig Flüssigkeit dabei. Also, mein Trinken ist jetzt schon halb aufgebraucht. Ah, ich hoffe, dass man irgendwo auf dem Wanderweg noch einen Brunnen findet. Oh. Aber wenn man sagen, man sieht sich nachher wieder. So, wir haben es jetzt geschafft. Wir sind jetzt beim ehemaligen Lüschener See. Das ist der ehemalige Lüschener See. Aber inzwischen hat sich da wieder ein Wasser angesammelt. Normalerweise ist der trocken gewesen. Wir haben 1911, wenn ich mich nicht täusche, haben wir das Wasser abgelassen, weil wir nebendran das Dorf am Rutschen gesehen ist und dann hat man im Lüschener See die Schuld gegeben. Und durch das hat man da das See entlassen. Man sieht noch ganz genau, so, wo der Lüschener See mal ungefähr gesehen ist. Und seitdem her füllt man das alles wieder auf. Und das Wasser benutzt man für das Skigebiet, für die künstliche Beschneiung. So, ich bin tot. Aber es hat sich gelohnt, die View. Ah. Simon, verzeih mir. Und jetzt legen wir uns zu dritt auf dem Boden aufeinander. Hey, was haben wir eigentlich für Zeit? Und wir genießen jetzt die Aussicht. Nach 10 Minuten, ich habe es geschafft. Ich habe Feuer gemacht. So, es wurde gespeist. Abfall wird natürlich fachlich mitgenommen. Denn in der Natur wird nur Fußspuren hinterlassen. Nichts anderes. Und es ist einfach schön, dass wir da oben ist. Also ich finde es hure schön, weil du hast deine Ruhe da. Keine Menschen, die dir auf die Nerven gehen. Keine Leute, die sagen, hey ja, du musst das Produkt so bewerben oder so. Kein Instagram, kein WhatsApp. Einfach nur Natur, Ruhe, kein Stress. Einfach mal das Stadtleben hinter sich lassen und einfach Natur genießen. Und das ist einfach schön. Ich brauche das einfach manchmal. Einfach so mal vor der Konsole wegzukommen und einfach mal die Natur genießen. Und jetzt der Ausblick. Ah, wunderschön, majestätisch. Und da wir machen alles wieder zurück. Alles da bis zum Skilift. Da runter. Und dort unten ist das Auto. Huh! Ihre Arbeit abnehmen. Mir fehlt auch was. Das ist schön. So, es ist jetzt 8:40 Uhr und Tag 4. Das heißt, wir gehen jetzt heim. Wir gehen aber zuerst noch an der einen See und dann geht es wieder zurück auf Basel. Schön gesehen, einmal die Aussicht hier genießen. Einfach wunderschön. Und wenn ihr noch die andere Sichten wollt sehen vom Vlog, aber auf Hochdeutsch, einfach den wunderschönen Mann abonnieren. So, jetzt sind wir mit dem Auto angekommen am letzten Ziel. Drive too hard, forget so far. In the end, it doesn't So, sind wir da. Ja. So, jetzt sind wir am Comersee, der ziemlich wenig Wasser hat. Man sieht es auch so ein bisschen oberhalb, dass ein bisschen Wasser fehlt. Vielleicht blende ich auch ein Bild ein, wie der See wird aussehen, wenn er voll wäre. Ui, ui, ui. Ui, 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 ah! Schafft's Fabian? Ah, könnt doch beide löschen. Wenn man ganz jetzt still ist, hört man auch sogar einfach mit dem Horn spielen. So, damit verabschiede ich mich jetzt eigentlich jetzt schon mal dem Video. Ich hoffe, es hat gefallen. Und wir werden uns wieder sehen, wahrscheinlich beim nächsten Video mit dem Vladimir in GTA oder Red Dead Redemption. Ja, also man sieht sich. Peace.